Mein Name, die Parmelin, oder auch wie Parmelin, oder kurz Parlevin. Mein Markenzeichen, kann ich nochmal Wein sagen? Meine Lieblingssprache, Schweizer Welsch. Mein Lieblingssong, The Bower of Love. Davor habe ich Angst. Rahmenverträge, Strommangellage und Rebläuse. Mein Motto? So what? Das schaue ich gerne. Bower ledig suft. Was ich dir noch sagen wollte? Hast du vielleicht irgendwo ein Korkenzieher? Ja, noch mein Foto und jetzt santé auf deine letzte Staffel. Vielen Dank.